Mei was hab ich dremmt, wie er auf Seide druckt und im scheensten Gwand, ganz in Dunkelrot, weicher als der Regen. Ich bin durch leere Straßen an Schaufenstern vorbei, haben die Kirchenglocken die Gassel runtergleit, wie ich gangen bin. Wie's zu mir kemmen bist mit Wangen rot wie Wein, sind da Felder gwandert aus Granewied und Lampenschein, hast mir die Hand noch geben. Und wie ich aufgwacht bin, da hab ich di noch gspürt, busselt dei goldens Haar, so dankbar war ich dir. Mei, ich hab di gern, oh, ich hab di Des war For Emily, Whenever I May Find Her von Simon and Garfunkel. Mann, entschuldige, dass ich nicht der Art Garfunkel bin. So schee kann ich's einfach net singen. Genauso wenig wie ich's spielen kann wie der Paul Simon. Trotzdem ist es einer meiner absoluten Lieblingssongs von eaner. Auf der einen Seite ist es einfach großartig, wie man in, ich glaub, es sind grad mal 2 Minuten oder vielleicht nicht einmal 2 Minuten, wie man so ein unglaublich scheenes Bild aufmachen kann. Im Endeffekt, ne, geht's in diesem Song um einen Traum, um einen Traum, den er hat. Und in dem seine Liebste eine natürlich wichtige Rolle spielt. Und am Schluss wacht er auf und sie ist tatsächlich da. Und ja, a wunderschöne kleine Geschichte erzählt. Schon auch sehr, sehr, ne, metaphorisch darf ich gar nicht sagen, aber halt, ich find, man kann sich den Traum unglaublich gut vorstellen, wie der war, ne? Und der schreibt's einfach so schön, ne? So wie in Seide gekleidet und im schönsten Gewand. Und ja, der Song hat mich schon immer fasziniert, weil es ist bloß, ihr wisst es ja, ich bin ein großer Fan von bloß Gitarre und Gesang und alles ist da. Über lange Zeit, hört euch unbedingt das Original an, das natürlich grandios ist. Also, da ist das da gar nix. Und ich bin net bes, ja, ich bin drüber hinweg, dass ich net Simon and Garfunkel bin. Aber genau, hört euch den unbedingt einmal an, weil der ist auch wunderschön aufgenommen. Das Tolle an der Aufnahme ist, für die Musikverrückten, ist, der Art Garfunkel hat seine Stimme zweimal eingesungen. Und das hat man, Entschuldigung, das hat man manchmal gemacht, um die Stimme einfach, ne, mächtiger klingen zu lassen und so weiter. Und der Art Garfunkel war ein absoluter Meister. Meister, Meister, Meister. Ist er wahrscheinlich immer noch. Darin praktisch die gleiche Spur zweimal zum Singen, ja, den gleichen Text zweimal genau gleich zum Singen. So dass es wirklich nur in so kleine Nuancen auffällt, aber da, wo es auffällt, ist es total charmant und total schön, weil es hat so was fast Außerirdisches, kann man sagen, weil man es halt gewohnt ist, ne, dass eine Stimme produziert nicht zweimal ein T am Schluss von einem, bei „Aufgewacht“, nicht zweimal das gleiche T, das so leicht versetzt hintereinander kommt. Ich weiß nicht, ob ihr mir folgen könnt oder ob ich grad wieder ein bissel abdreh. Wurscht. Auf jeden Fall, wie auch immer es sein mag, es ist einfach a scheenes Lied. Es ist a scheenes Lied, es ist a scheener Text. Ich hab mein Bestes getan, das Ganze ins Bayerische zum Übersetzen. Ihr kennt's mir in die Kommentare und mit eierne Likes sagen, ob's euch gefallen hat oder net. Und ansonsten wünsch ich euch alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Jetzt kemmen meine Unterstützer, meine Patreons.